beinhaltet Produkte, die wir auch gesehen haben. Deshalb kaufen wir Puros immer ein bisschen mehr, weil wir gerne kombinieren und weil wir unsere Freude mit anderen teilen und anderen eine Freude machen, den Nachbarn, den Freunden, der ganzen Straße. Zusammenbasteln, zusammenbauen, Tage schon vorher. Gut Schuss, viel Spaß, das kann man aus den Produkten machen. Habt ein super Silvester. Bis gleich. Bis gleich.
Ich wünsche euch eine geile Weihnachtszeit.